Oh, Scheiße, da is was drin. Die muss ich noch weg da, gell? Die Kisten. Der Holzflur. Den Holzflur brauch ich ummert. Pass auf, eine Tür. Was hab ich noch für eine? Eine Holztür. Nehmen wir da genauso, oder? Tät ich sagen. Damit es ein bissel gleich ausschaut. Scheißdreck, wart, Moment. Die muss ich ein bissel versetzt setzen. Da, gell? Na, da net. Die muss ich da reinbauen. Pass auf, dann kommt da das da her, das da her. Dann kann ich da reingehen. Aber es schaut noch beschissen aus. Moment, ich brauch ein paar Brettel. Wood Wall. Her damit. Ja, so haben wir das Getrommel, ha? Wir sind doch nicht im Dschungel. Wenn ich da hier baue, dann ist scheiße, gell? Verdammt, da regent's rein. Nein, muss da her. Ich muss dann, ich will das so bauen. Pass auf. Machen wir so. Nein, was tu ich da unten? Ja, bin ich des Wahnsinns. Da zu und da herum genauso. Weg das. Dann schaut das nimmer ganz so eckert aus. Dann machen wir noch den da. Wie schaut denn aus? Ja, pass auf, jetzt gehen wir. Von da gehen wir auf. Das über meine schöne Treppen. In den Speicher. Dann hab ich da mein Geländer. Und da ist der Ausgang zu meinem Balkon. Ich könnt eigentlich noch einen Schornstein machen, oder? Freunde, ich brauch Zaun. Einen echten Holzzaun. Handgemacht. Den könnt man eigentlich ein bissel beleuchten, oder? Eigentlich. Machen wir so. Mit die Fackeln. Gut, dann sagen, es geht. Schon, gell? Der da draußen wird noch. Tät ich sagen. Okay, Burm. Jetzt könnt ich da. Jetzt könnt ich da. Jetzt schaut das aber mit die Fenster blöd aus, oder? Schön. Weil's genau an der Mauer ist. Jetzt, wenn ich's aber a bissel versetz, ha? Hab ich gegessen. Na gut, muss aa mal sei. Schön, wenn ich so mach, dann is mittig. Dann passt allerdings mit dem nimmer überein. Das wird aber wurscht, gell? Ich mein, so genau nemmen mer's net. Man muss ja net alles haargenau nemmen. Das und dann mach ich noch dazu. Gut, dann, wir sagen, das kannst du sehen lassen, oder? Das kleine Farmhaus. Jetzt haben wir da en 3er Abstand, gell? Eins, zwei, drei. Und bei vier kommt dann die Hecken. Machen wir da genauso. Drei Platz, Hecken. Nein, ja, so mal. Ich bau ja wie en Besoffener. Und an die Ecken hätt ich gern wieder einen Baum. Ja gut, der Baum, der muss noch weggehen. Dieses blöde Ding. Ich muss ja grad da stehen. Aber, pass mal auf. Aus der Entfernung. Is gut eigentlich, oder? Es macht schon a bissel was her. Ja, schau dir mal. Du Lump, du. Bleib stehen. Polizei. Dieses Vieh. Ich brauch den Arcstone. Ich, was soll denn Hintern? Bleib stehen. Jawohl. Kohle, weg das. Arcstone und Busybox. Oh, schau, das is der Canyon. Oida. Der Riesen-Canyon. Den müssen wir beim nächsten Mal erforschen, gell? Vielleicht kommen wir dazu. Ja, was is denn das da? Noch einer. Die sollen ja eigentlich relativ selten sein, gell? Aber die laufen da ständig über den Weg. Du blödes Vieh. Der rückt die Steine raus. Ja gut, verdroschen. Oh, da hätten wir wieder mal ein paar Schwammerl, gell? Nehmen wir mit. Wenn schon vor der Nosen liegen. Im Canyon gibt's natürlich dann andere Viecher, gell? Der weite Canyon. Oh, da is schon so e Viech, ey. Das schaut aus wie ein Troll. Ein Steintroll. Eine Peppel, schön. Eine Krabbe. Ja, pass auf. Keine Erkundungstour. Wir müssen zurück zum Haus. Ich glaub nämlich, dass ich dann eine Pause reinhau. Ich mein, wir sind ja ziemlich weit gekommen. Oder zumindest e bissje vorwärts kemmen schun. Geht schun, gell? Ja, pass uff, jetzt hab ich do grad noch den Baam. Der gheert dann irgendwann wegghaut. Eine Birke. Eschenwood. Ja gut. Die werd ich wahrscheinlich beim nächsten Mal wegsäwweln. Oder so. Aber ich dät mal sagen, an der Stell mache mer mal Pause, ha? Es is mal wieder an der Zeit. Moment, Pilze. Ja, do einer. Und do hinten ebenfalls. Nemme mer mit, gell? Die hauen mer uns später in die Supp eini. Mein Gott, die Sammelwut. Eine Katastrophe. Aber jetzt is Schluss. Unten war do noch was. Was tu ich eigentlich do eini, ha? Mei Bett, e bissje eng. Do kannt ich eigentlich. Wo tun mer do eini? Moment, vielleicht do mei Bett. Oder, wart einmal, do mer net. Do tu ich. Moment, das Bett kommt do her. Das bleibt do. Do tu ich meinen Teleporter eini. Schau das. Dann is er do weg. Hört mer uff die Kisten. Die stört mich. Eine Kiste, die stört. Das geht net so. So geht das net weiter. Das heißt, die Kisten tun mer. Wo is die Kisten? Do is. Die tun mer jetzt einmal do her. Ich mein, beim nächsten Mal werd ich wahrscheinlich do mei Ding bauen, oder? Pass uff. Kann ich noch kurz erklären. Beim nächsten Mal werden mer dann do draußen wahrscheinlich mit dem Lagerhaus anfangen. Hinterm Haus das Lagerhaus. Dazu muss allerdings wahrscheinlich der Baam weg. Und der muss aa weg. Ja gut. Okay, Freunde, und dann tät ich sagen, hauen mer eine Pause eini. Und zwar do hinten. Und beim nächsten Mal geht's dann ab zum Lagerhaus. Servus.